Wie ein Baum, der am Wasser gepflanzt ist, strecke ich meine Wurzeln aus. Ich stehe auf gutem Grund. Vitalität und Wachstum durchfließen meinen Körper. Ich bin verbunden mit meinem Urgrund, meinem Schöpfer und Erlöser. Alles, was ich tue, wird mir gut gelingen. Der Herr kennt meinen Platz. Ich werde immer genug Wasser und Sonne haben. Ich bin wie ein Baum, der am Wasser gepflanzt ist. Gott hat gefallen an mir. Ich stehe auf gutem Grund. Ich bin verbunden mit meinem Urgrund, meinem Schöpfer und Erlöser. Ich bin verbunden mit meinem Schöpfer,私 ist welcome. Ich bin gesund. Ich bin gesund. Ich bin gesund. Vielen Dank.